Die zu veräußernde Zweizimmer-Etagenwohnung befindet sich in Isernhagen. 1950 wurde das Mehrparteienhaus erbaut. Das Objekt verfügt über eine Einbauküche und einen Parkplatz. Die Etagenwohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 65 Quadratmetern. Der Kaufpreis der Wohnung beläuft sich auf 144.500 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.